Dani und Joe der geile Böck. Hier ist mal wieder der frittiert Lersu. Und zwar gibt es heute mal ein kleines anderes Video, mal ein bisschen etwas, ich wollte ein bisschen ausprobieren, wollte ich ein bisschen. Und genau wegen dem gibt es heute ein Reaction-Video. Und zwar haben wir immer so zwei, drei Leute haben mir geschrieben: „Lars, mach doch mal ein Reaction-Video.“ Was ganz wichtig ist, ich reagiere auf meine alten Videos, also von irgendwie 2014. Also als ich noch so ein kleiner Stünkel war, so ein richtiger Bodensorry. Ja, nicht zu viel labern, sondern einfach machen. Und ja, das ist das erste Video. Das erste Video, das wir heute anschauen oder dürfen geniessen, ist ein Video von TechWelt. Kennt vielleicht nicht jeder, ist ein Kanal, ist noch ein kleinerer Kanal gewesen, gerade mit 190 Abonnenten. Ich kenne es schon ein bisschen länger, wo ich mit ihnen in Kontakt bin. Und ja, die haben jetzt ein Musikvideo oder respektive eine Coverversion veröffentlicht. Aber vor allem, wenn ich denke, wieso react ich einfach nicht mal auf so Zeug, weil mir das schon vorgeschlagen wird, ich soll mal auf Sachen reacten. Und ja, das ist jetzt die Reaction. Let's go! Also, nur dass ihr wisst, das ist jetzt mein erstes Reaction-Video. Also, erwartet nicht zu viel. Ich habe keine Ahnung, wie wir das kommentieren oder was auch immer. Ich probiere es jetzt einfach mal. Und wenn es gut ankommt, vielleicht wird es dann mal ein bisschen etwas mehr. Dann reacte ich vielleicht auf Top 10 Erich oder keine Ahnung. Kuss auf die Nuss. Aber ja, gerne Mitleid haben, genau. Gerne Einsicht haben, merci. Also das muss ich heute loswerden. Was mir gerade als Erstes auffällt, ist eigentlich, ich habe keine Ahnung, das ist eh nicht in der Schweiz, aber das ist ein huere geil Ort. Also wenn das in der Schweiz ist, Techwelt, das Team von Techwelt, schreibt mir, wo der Scheiß ist, wenn das in der Schweiz ist, ich schwöre, ich gehe dort baden. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my Hä? Von irgendwo kenne ich das Lied. Nein, aber so ein Scheissdreck. Was mir vor allem auffällt, sie hat eine schöne Stimme. Aber das ist jetzt so ein bisschen meine Meinung. Irgendwie hätte ich sie ein bisschen anders, mit dieser Stimme würde ich sie anders platzieren, kann man das so sagen? Ich würde jetzt nicht in die sentimentale Spalte, kann man das so sagen, nein. Ich würde irgendwie so ein bisschen mehr in ein Poppiges rein tun, aber sie hat eine richtig litte Stimme. Aber ich hätte es jetzt nicht für diesen Song genommen. Aber eins nicht, dass es schlecht ist, das ist jetzt so ein bisschen meine Meinung. Das ist mir jetzt gerade so ein bisschen aufgefallen, weil die hat eigentlich noch ein bisschen mehr Feuer im Arsch und darum wäre ein bisschen das, aber allgemein, also von Stimme her hat es mich schon umgehauen. Also wenn ich singe, ihr habt es gesehen, beim Marx im Video, wenn ich geäusse, das tönt so. Also ich kann es jetzt eben nicht. Warte, ich probier mal. Eben, da lachst du einfach zu Tod. Darum, ja gut, weiter im Text. My mind racing. You are the reason that I'm still breathing. Die hat gerade Kokain da rumgespritzt. Mach dein Kokain-Süppli. Sag du, Grüße gehen raus. Das ist ein Insider. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need to see the Also hoch rauf mit der Stimme kann sie auf jeden Fall schon mal. Also, Heiland, Sternenwetter. Du. So, wir beenden das jetzt hier mal. Also, nicht das Video, sondern einfach das Lied hier allgemein. Wenn ihr es wollt sehen, geht auf TechWelt Kanal, ist irgendwo unter der Videobeschreibung verlinkt. Wie gesagt, das hat mir eigentlich sehr gut gefallen, das Video. Ich weiß nicht, was ich genau dazu soll sagen. Sie hat eine wunderschöne Stimme, gefilmt finde ich es eigentlich auch relativ gut. Ich bin kein Filmtechniker, ich habe keine Ahnung, ich habe hier einfach einen Canon, den ich hier habe stehen und drücke auf Play und mehr mache ich auch nicht. Darum habe ich absolut keinen Plan, ob das jetzt gut gefilmt ist, ob es dort und dort, ob die Cinematic-Szenen gut gesetzt sind. Darum, ich habe absolut keinen Plan. Aber sie hat eine wunderschöne Stimme, das Video durch mich so relativ erregend und vor allem eben der huere Hotspot. Also wenn ihr mir wisst, hey Techwelt, wenn dir irgendwo, sagen wir, wo der huere Scheissspot ist, ich schwöre, ich gehe dorthin baden, wenn er in der Schweiz ist. Dann kommen wir jetzt zum, sag jetzt mal, letzten Reaction-Video, wo sonst wird der Haferkäse auch viel zu lang. Und zwar ist es ein Gameplay, ein Minecraft-Gameplay von 2014 von mir. Ja, was soll ich dazu sagen? Ich war jung, knackig, wild gewesen und Minecraft war mein Leben gewesen. Und dann habe ich das halt einfach auf dem Gomme HD.net Server, also alle, die Minecraft haben gespielt, kennen den Server, habe ich meine ersten Erfahrungen gemacht. Und ja, das ist jetzt so eines von meinen ersten akzeptablen Gameplays, sag ich jetzt mal. Ich laber jetzt nicht mal zu viel, sondern wir gehen jetzt in das Video rein und es mal genießen, wo ich es auch schon seit Jahren nicht mehr gesehen. Let's go! Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Minecraft Survival Games hier auf dem GomHD.net Server und Oh, du wisst, wie unangenehm das ist. Hört mal jetzt meine Stimme und hört jetzt die Stimme. Hier auf der Map Roswell und ich habe mir ein Optifine Das glaubt mir kein Sau, dass ich das bin. Das ist nicht normal. Scheiße. Cap gekauft, yeah. Nein, Alter, nein. Ein Optifine Cap gekauft. Nein, Alter, piss dich. Und ja, hoffentlich bekomme ich etwas vom Start ab und gute Runde. Gute Runde, yeah. Alter, halb Orgasmus. Ey, aber ich hab noch gerappt, sehe ich gerade. Es ruckelt ein bisschen, weil ich am Rendern bin. Tut mir leid, Es ruckelt ein bisschen, tut mir leid. Vor allem müssen wir oben links in die Timeline schauen. 22 Bilder pro Sekunde. Also, für die, die nicht Gamer sind, die checken es nicht, aber die, die Gamer sind, die wissen. Längt. Längt. Wir machen Team oder wie? Ja, super, kommst du nur rein. Oh, mir gehört, ah ja stimmt, ich hatte dann einen Laptop gehabt. Und dann habe ich von meinem Bär ein Headset geschenkt bekommen, darum habe ich einigermaßen gute Tonqualität, sag ich jetzt mal. Aber das Rauschen kommt vom Laptop, weil den habe ich immer hier so auf dem Schoss gehabt. Genau, der hat so eine hure strube Lüftung gehabt, dort hat mir die halben Füße abgefackelt. Der Käbe war immer hier auf meinem Schoss, gewesen, arschheiss wie ein Mann. Der Käbe hat gesurrt, du Gott, du, ich hab gemeint, das AKW ist neben mir, die Stromzufuhr, gerade vom AKW, gerade die PC rein, du. Der Käbe hat geraucht, du. Das waren Zeiten gewesen. Aber das waren so geile Zeiten gewesen. Mit dem habe ich angefangen, mit dem habe ich YouTube angefangen und vielleicht wollte ich das gerade auch ein bisschen nutzen. Fangt doch auch mit YouTube an. Scheissegal, ob der 12, 93 oder 85 seid. Einfach anfangen, machen und etwas Geiles produzieren. Und ihr seht, jeder YouTuber hat mit scheiß Videos angefangen. Wir sind jetzt Minecraft Let's Plays und wegen dem identifiziere ich mich nicht mehr mit dem. Wir spielen so nicht mehr. Aber es war eine geile Zeit gewesen, so seine, keine Ahnung, man hat so eine Community gehabt, die hat so zusammengehalten. Und darum baut doch eure Community auf oder auf Abonnieren gedrückt und dann habt ihr jetzt eine Möglichkeit. Das wäre mein Schluss. Gewesen. Und ja, ich hoffe, euch das kleine Reaction-Video hat euch gefallen. Wenn ja, lasst doch ein Like da. Und sonst ja, ich wünsche euch ein Hilbe Hilbe, nicht zu wild. Und ja, Hilbe Hilbe miteinander, Hilbe miteinander und alle! Leer zwischen der Rad, er zieht sich an, der Hosenladen rauf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater. Hure Siech, dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus dem Stall und wird nicht gehen. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melken daheim.